In 5 Sekunden. Schönen guten Tag, herzlich. Oh, fuck it. Oh, nein, Verkehr. Siehst du? Oh, geil. Schönen guten Tag, herzlich willkommen bei Spryfox. Grüezi miteinander. Hier haben wir unsere Freunde Knot und Chris Maradona auch wieder am Start. Heute Salut. machen wir die nächste Version von Can You Beat This Nummer 5. Die Aufgabe dieses Mal ist es, ein Flugzeug zu landen, aber nur mit einem Rad. Oder? Schulti, ist das richtig? Ja. Das entspricht der Wahrheit. Aha, okay. Korrekt. Aber ich nehme an, das Schwierige ist, das Rad loszuwerden und nicht das Landen nachher, oder? Das Landen wird von allein Ja, gehen, kann nehme ich auch an. schwierig sein. Ich denke, das Schwierige ist eben, nicht zu explodieren. Okay. So, das sieht schon viel besser aus ohne Verkehr. Jetzt möchte ich Also. gerne sehen, wie ihr das Rad loswerdet. Ja. Das nimmt mich auch Wunder. Oh, ich bin schon eins losgeworden. Schon, das ist. Aber irgendein Leitwerk habe ich auch verloren. Gratuliere. Na gut, das kann man Dankeschön. ja überall loswerden, oder? Ja, ich denke, aber ich frage mich jetzt, kann ich so noch starten? Kann man irgendwo kann man. Ui, nice. Schulte, ich möchte dir zuerst mal zuschauen, weil du weißt ja schon mehr oder weniger, wie es funktioniert, nehme ich an. Ja, nicht genau. Ich habe nur das Foto gesehen. Ja schon, aber du bist ja sozusagen ein Profi, oder? Ja. Ja. So, Wo bist denn du? ich land hier mal Ich möchte dich sehen. hinter dir. Hinter mir. Dann kehre ich mal. Oh, So, ich oh. bin jetzt in der Luft mit einem Rad. Ah, du hast nur noch ein Rad, Knut. Jawohl. Na, also ich habe noch zwei. Also das vordere und Ja, das das ist linke. genau die Challenge. Okay. Okay, leider sehe ich den Schulti überhaupt nicht, aber Wo bist du? Seh dich. Im Flughafen unten. Ja, ich bin auch im Flughafen. Ah, ich sehe Oh, euch nice. nicht. Ah, ihr seid ja nicht in meinem Team. Blöd. Das ist korrekt. Wir sind hinter dir. Und ich lande jetzt. Oh. Hast du uns gesehen? Also, Ja, ich weiß nicht. Ja, Ich versuche jetzt mal. Oh, fast. Also ich bin jetzt gelandet. Ja, aber Moment, deine Challenge ist schon bestanden. Ja, also ich, schau mal. Bei mir hast du noch alle Räder. Noch alle wie viel? Alle drei? Alle drei, ja. Hä? Das ist noch da. Ja. Wo bist denn du, Knot? Hier. Warte, ich schieß mal. Siehst du mich? Ja, du bist da in ja. der Nähe hinter Moment. dir. Ich möchte mal schauen kommen. Ja, dann Bei guck mir mal. sieht noch alles ganz aus, wenn ich Hä, das sein kann ja nicht Flugzeug sein. anschaue. Achtung, Achtung. Hier, auf Oh, dieser Seite Achtung. fehlt. Stopp! Ui, oh, meiner Schön. brennt. Heilige Scheiße. Schau mal Was hier. brennt? Dieser Flügel Ja, hat der kein Rad runter. Also du hast bei mir alle Räder. Ist das dein Flugzeug, das Borussia Dortmund Dings? Ja, genau. Also bei mir hast du alle Räder. Hm, Nein. das ist ein bisschen komisch. Bei dir fehlt eins, oder was? Ja. Aber er steht ganz gerade. Ja, schon. Nee, Ja. bei mir wippt er so. Also er kommt wieder hoch und Oh, nun Oh, ja, Schulti. dann geht das wohl nicht. Hä? Ja gut, Ich hab's geil. probiert. er wippt kann schon auch- ein bisschen, aber ja gut, die Frage ist, ob ich das überhaupt sehen kann. Ja. Ich kann auch nicht mehr einsteigen. Wärst du so Das gut ist und ja- bringst mich um? Das ist ja das Problem am Deathmatch. Gut. Ich bedanke Das haben mich. wir auch mit der Orange schon gesehen. Ah ja, stimmt, genau. Ja, aber die. Die Flugzeuge. Wie hast du denn das gemacht, Knut? War das ein Unfall, dass du das Rad verloren hast? Ja, ich bin ein bisschen ausgewichen, wollte eigentlich starten. Und dann bin ich so in ein Mäuerchen gefahren. Ein Bäuerchen. Ja gut. Ein Bäuchen, Mäuchen. Ja gut, probieren wir es nochmal und wenn du es nochmal schaffst, dann machst du einfach ein Foto und schickst es mir. Geht das? Kann ich? Kannst auch auf. Ja. Oh. Oh, Schulti. Ich habe auch eins weg. Wirklich? Ja. Ich auch wieder. Ich sehe alle bei dir, schade. Schau mal bei mir, fahr mal langsam oder flieg mal langsam. Ja. Ich flieg mal vorbei. Siehst du mein rechtes? Ja. Na super. Was, habt ihr beide schon wieder eins weniger? Ja. Ja. Verfistet, ich will auch. Ja, dort, nur wo wir vorhin gestartet sind, kannst du einfach geradeaus rollen. Mhm. Und dann hast du bereits schon eins weg. Mhm. Aber wenn ich jetzt, also bei mir ist es wirklich weg. Zeig mal bei dir. Mein Flügel streift am Boden. Ja, meine auch. Und sonst würde ich ja nicht so komisch. Also ich mach mal ein Foto. Wobei schon ein bisschen eine billige Version, ne? Da, weißt du, die Challenge war ja, ein Rad zu verlieren und dann zu landen. Bei dieser, unserer Version bräuchten wir eigentlich nicht mal zu starten. Oh. Das ging eigentlich ziemlich einfach. Nein, mein Speichermedium ist voll. Dein Speichelmedium? Speichermedium. Das ist mühsam. Krabluck. Speichel. Dein Speichelmedium ist voll. Wie, Ich muss ein paar Schnappschüsse löschen. Ah, auf deinem Schnappmatik. Ja, bei dir sind alle drei dran. Schnie, schna, schnappi. Ah, sogar. Oh, jetzt, nein, komm schon. Du geiles Fluggi. Ah, das sind ja gleich die anderen. Jetzt hätte ich es aber fast geschafft. Ja, das geht schon. Das ist kein Problem. Kein Problem. Wenn ich jetzt in deins einsteige, was passiert dann? Okay, mach mal. Gell. Gellen Sie. Gellen Sie. Also ich fliege ganz gerade. So. Ah, und ich bin wieder der einzige Arschidiot, der es nicht schafft. Ja, dein Küm. Ja, ich brauche noch ein paar Flugzeuge, ne? Aber das kann ich schon. Wenn du auf meines schießt. Kann ich schon, kann ich schon. Dann kommt es gleich hoch. Komm, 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 komm. Komm, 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 komm. Ah. Ja gut, das ist einfach eine Timing-Frage, nicht? Ja, ja, es ist kein Problem. Ja, das kann ich schon, habe ich schon ein paar Mal gemacht. Ja, ja. Das ist schon Glück. Das ist schon Glück. Gut, aber prinzipiell kann man das auch cool in der Luft machen, oder? Ja, ja, das ist schwer. Also in der... es geht. Oh. Vielleicht ist das Flugzeug einfach so einfach. So, komm jetzt, komm Ich jetzt. hab's aus dem Cockpit geschleudert und erst dann bin ich gestorben. Du hast Kack gesagt. Wo fliegst du hin? Ah, nein. Wer, ich? Ja, du. Ja, ich muss doch das Rad loswerden. Ach so. Aber es klappt nicht. Ah, hier, den Kran. Nein. Ja, hier ist alles kaputt. Ja, aber probiert das auch mal während dem Flug, ich meine. Also ich hab's im Startvorgang gemacht. Wir müssen ja immer ein bisschen einen erhöhten Schwierigkeitsgrad haben, oder? Weil wir so gut sind, oder? Und versteht ihr? Ja, klar. Versteh ich. Kein Problem. Also im Flug. Ah. Ja, du musst ja nicht irgendwo hängen bleiben mit dem Rad, das ist ja eigentlich überhaupt kein Problem. Wo bist du jetzt, Jacko? Ich bin jetzt auf dem Flug auf dem Gelände. Im Fliegen gelingt gut. Weißt du, was ganz, ganz geil wäre, wenn wir uns gegenseitig, weißt du, am Flugzeug ein Rad abschlagen könnten? Gott. Okay, ja. Müssen wir übereinander fliegen? Mhm. Gut, ich probiere es jetzt erst noch mit der konventionellen. Ich probiere mal am Scheißdreck. Am Skyguide Tower. Oh, das ist. Darf man Skyguide sagen? Ah, der Maradona hat das letzte Flugzeug weggeschnappt. Es hat noch massenhaft. Das glaube ich nicht. Massenhaft. Jetzt komm mal hier nach vorne. Ja, ich. Aber nicht fliegen, nur rollen, ja. Ja. Ah, du willst mir zeigen. Nimm mich wunder, ob ich das sehe, wenn du es. Eben, das will ich auch mal wissen. Dann kannst du gerade mitmachen. Soll ich dich überholen? Oh. Nein, kannst hinter mir fliegen. So. Sonst siehst du es nicht. Wo schlägst du es weg? Da vorne an der Kante? Ja, ein bisschen nach links driften nachher. Ja. Oh, ich habe alle drei verloren. Nein, bei mir hast du alle drei noch dran. Okay. So schade. Ja, es sind alle weg. So schade, ja? Ich versuche mal zu landen. Oh, das... Bei dir hat es nicht geklappt. Ne, ich hab's schon gar nicht mal probiert. Ah, schade. Weil... Es ist schon ein bisschen zu simpel, nicht? Habe ich gelandet. Ist es schwierig zu landen? Nö. Ah, nö. Genug früh bremsen. Nicht mehr bremsen. Knut, hast du schon geschafft beim Fliegen? Nee. Ja doch, aber dann bin ich irgendwie plötzlich gestoppt und abgestürzt. Ja, ich hab's, ich glaube, auch einmal kurz geschafft, aber knapp abgestürzt. Jetzt habe ich einen ganzen Flügel verloren. Einen ganzen Prügel! Ja, du, wir haben ja erst 12 Minuten hinter uns. Zum Glück sind die Flugzeuge so weit weg. Aha. Ja. Oh, Achtung. Willst du mir ein Rad abschießen? Ja. So, den habe ich auch drauf. Moll! Hast du es gefüttelt? Gefüttelt. Oh, nein, ein ganzer Flügel weg. Mal schauen, ob ich starten kann mit dem. Ja, ich habe einen ziemlichen Flugzeugverschleiß momentan. Jetzt kann ich mich nicht mehr selbst umbringen. Oder geht das mit Select? Select geht, ja. Gut. Kopfschuss. So, die Flugzeuge gehen zu Ende. Nee, nee. Ja, Jacko, versuchst du mal, so wie ich hier vorhin reingedonnert bin. Ja, soll ich? Ich meine... Ja, du musst. Ja, ich kann diese Version nicht akzeptieren. Weißt du, mit meinem hohen Spielerskill, ja. Okay. Ja, ich versuch's auch mal in der Luft. Sollte schon gehen. Ah! Ja, sollte ich ein bisschen langsamer fliegen. Ja. Langsamer. Mit Vollgas. Ich versuch's jetzt mal hier beim Schild. Langsamer. Ui. Langsam. Ganz knapp. Ja, versuchen wir es alle beim Flughafen unten, dann habe ich euch vielleicht auch noch ein bisschen drauf. Vielleicht auch noch mit drauf. Ah, ja, und wenn wir einfach ohne Treibwerk lang, also ohne genau. Du sagst. Wir können ja die Räder einklappen. Also. Du willst bescheißen, hä? Ja, so. Ja, geschafft. Ich hab's geschafft. Wunderschön. Geschafft? Aber ich muss noch landen, ne? Ja. Wo bist du? Das mache ich jetzt aber souverän. Ah, da. Knut, ich versuch's auf dir. Okay. Ich versuch's hinter auf dir. Checo. So, Bist und du am jetzt Gas geben? Landen habe ich ein bisschen Angst. Oh, ich verkack's leider. Du bist ein bisschen hoch. Bremsen. Wunderschön. Ah, souverän. Ich nehme an, Du's geschafft? Bei euch habe ich auch noch alle drei Räder. Ich guck mal. Ui. Ich sehe es nicht. Oh. Oh. Das war aber knapp. Ja, das war. So, wo ist denn das? Ja, es steht sogar gerade. Kann mal einer irgendwie knapp drüber fliegen hier? Oh, das war wohl zu knapp, ne? Was ist da passiert? Ja, sehr knapp. Oh, Ich habe eine Scheiße. Rolle probiert. Eine Rolle. Steht ziemlich gerade. Ist gerade bei dir. Google. Ja, und sind alle Dings dran. Alle Dings dran. Ja. Jawohl. Na, was soll's. Hat zumindest funktioniert. Ja, dann probieren wir doch noch, die uns gegenseitig abzuschießen. Okay. Ja, wir haben nicht mehr so viele Flugzeuge, aber Ja, einfach es theoretisch reicht noch hat's für ja ein, jeder zwei geschafft. Hä? Versuche. Ja, du kannst ja die Fotos dann vielleicht noch aufstellen. Ah, ja, genau. Genau. Ich fahr mal die Flugzeuge ein bisschen nach vorne. Dann braucht ihr nicht mehr so weit. Das ist aber wirklich sehr nett von dir, Chris Maradona. Ja. Der Knut fliegt noch? Der fliegt noch, ja. Jetzt nicht mehr. Nein. Was hat kein Flugzeug mehr? Ja, Moos hat noch 6 Stück, Molsen. 6, 7 Stück. Papa Moll, okay. Moll. Na, da ist ja eins bereitgestellt. So, wollen wir vielleicht noch ein kleines Fazit ziehen nach 5 Can You Beat This? Ja, es wird Ich immer finde es einfacher. eine super Idee. Eine super Idee vom Nick News Gaming. Ich denke, das hat einfach angefangen mit dem Titan Can You Beat This, was ja wirklich noch anspruchsvoll war. Das war das Schwierigste, ja. Und dann, ja, hat es ein bisschen abgeflacht. Dann kam was? Das Boot. Was hatten wir? Ja. Titan, Boot, Das Boot. auf der Brücke landen da mit dem Fallschirm. Und was noch? Das Velo, Fahrrad. Ah, das Velo auf das Dach, genau, ja, genau. Also ich glaube, man kann schon sagen, es ist schon sehr einfach, diese Can You Beat This. Und das sage ich aus folgendem Grund, weil ich es jedes Mal geschafft habe. Ihr wisst, was ich meine? Ja, aber eben, wir haben uns auch selber mal Gedanken gemacht, Challenges zu entwerfen. Und die ein oder andere wartet noch. Die ein oder andere haben wir auch schon gemacht. Wäre natürlich vom Vorteil, wenn mehr als 5 Leute sich unsere Videos anschauen würden, dass da auch Leute mitmachen, weil schon der Nick News Gaming, der hatte wie viel? Über 1000 Abonnenten? Ja. Und dann schlussendlich sind es irgendwie eine Handvoll, die dann diese Challenge mitmacht oder besteht, oder? Das ist so, ja. Wahrscheinlich noch schwierig, zum Leute zu mobilisieren, ne? Das ist das Hauptproblem. Du, es ist sehr schade, ich habe keinen von euch gesehen. Wollen wir so eine Gegenüberstellung machen? Dass ich zum Beispiel von Westen her auf dem Flughafen zu. Ja, ich flieg schon 3 Jahre hinter dir her. Ah, hinter mir her, ja, das nützt Ah, natürlich wollen sehr wir aufeinander zufliegen? viel. Ich würde sagen, ja. Also wir können, also ich Ich komme gehe von mal in den Osten ausholen. Ich gehe in den Westen Okay. und dann treffen wir uns Ich geh in der Süden. Mitte. Zwischen den beiden Landebahnen. Ja. Okay. Aber ich bin noch am Fliegen, am Ausholen. So, ich drehe mal um. Ich drehe auch um. Ich auch. Möglichst nah über dem Boden ist gut. Okay. Okay. Das wird lustig. Hoho. Oh, du bist ja schon sehr nah. Ich gehe oben. Scheiße. Not, kommst du auch noch? Ja, ich bin von der anderen Seite gekommen. Okay, ich gehe jetzt im Osten wieder kehren. Moi aussi. Nein, du Wessi. Ich auch. Wenn du ein halber Looping machst und dann eine Rolle, dann drehst du am schnellsten. Ah ja. Dann stürzt sich am schnellsten ab. Also, ich habe gedreht. Ich komme. Oh, ich bin schon lange wieder unterwegs. Ah, es tut mir schon leid. Aber jetzt machen wir so. Ui. Ja, das könnte noch eine lange Episode geben. Knot, wo bist du? Ich bin immer hinter dir. Ah, so. So, ich drehe mal langsam. Okay, ich auch. Ah, Knot, du versuchst einfach den Schulti zu nehmen, dann hinter dir. Jawohl. Siehst du mich? So rein für die Kamera wäre es wahrscheinlich besser, würdest du den Schulti verfolgen und ich probiere dich zu nehmen. Ja. Kann ich machen, aber ich probiere jetzt mal den Schulti zu treffen. Ja, Ah, gut. der ist Dann weg. geht Ja. das nicht. Aber jetzt Ah, können nein. wir. Okay, Ich gehe mal in den Westen. okay. Ist nicht so ein Sportflugzeug. Sagst du, wenn du drehst? Ja, ich bin jetzt am Ende Am des Flügeln. Flugfeldes, aber ich fliege noch ein bisschen weiter. Ah, so, okay. Gut, dann komme ich Kannst langsam. ja mal ab dem Gas. Wahrscheinlich Also wäre es gut, wenn wir langsam kommen, ne? Ja, ich glaube auch. Ich drehe mal. Also ich gehe vom. Okay, ich bin jetzt schon in der Mitte von den zwei Bahnen. Vom ne? Flugfeld? Ja. Ach so, okay. Bin aber sehr langsam. Ja, ich jetzt auch. Und Ah, ich wir sehe dich. fliegen aneinander vorbei. Ey. Ja, Scheißdreck nochmal. Gut, nochmal das Gleiche. Nochmal das Gleiche, ja. Also ich bin schon Sag's. wieder im Meer außen. Ja, und drehen. Jetzt drehe ich. Ja, sag mal. So, ich habe wieder ein Flugzeug geschnappt. Super. Also ich komme, Knot, und ich bin. Ja. Ich gehe unter dich. Versuchst du dein. Nein, ich bin oben. Oh. Ich habe Ja, dich ausradiert. Das hat fast ausrasiert. Deinen Baus rasiert. Ja, das Rasiert. Also ich hab nichts gemerkt. Ja, schon. Ich ziemlich. Ja, das habe ich gedacht. Wo ist der? Ah, da. Ah, da muss ich wieder rennen. Wie viele hat's noch? Ja, ich glaube zwei. Noch zwei. Ah, okay. Hui. 24 Minuten durch. Ja. Wahrscheinlich geht das nicht. Ja, Was denn? Ja, das eben ein Rad Das beim eben. anderen Flugzeug abzuschlagen. Ach so. Das habe ich jetzt gar nicht probiert. Mal, das haben wir jetzt gerade 10 Minuten probiert. Ach so. Ich habe Ja. mal versucht, Hast du was- spektakulär Hast du was getrunken? zu fliegen. Ja, habe ich. Aber der Witz war, ich hatte das Fahrwerk gar nicht draußen. Ah, Das ist witzig hier. Ich dachte, wir probieren uns einfach zu treffen. Aha, so. Ja, ist auch, ja, wieso nicht? Auch witzig. Ja, war auch witzig. Also, ich komme wieder. Ist jemand schon unten? Ich sehe dich schon, aber ich bin in der falschen Richtung. Okay. Schildi, wo bist du? Ich bin tot. Gut, Soll ich fliegst noch du den mal letzten holen? In den Westen und ich im Osten. Und du holst den letzten. Gut, jetzt hat jeder Den noch ein kannst Flugzeug, ja? Jawohl. Ja. Oder können wir vielleicht dieses Can You Beat This auf eine spektakuläre Art beenden? Ein Die da explosive. wäre. Vielleicht ein Crash, alle drei gleichzeitig zusammen? Mhm. Klingt gut. Einer Crash von Osten, und dann- einer von Westen, einer von Süden. Okay. Das wird schwer. Das, Ja, also kreisen Sonst- wir so lange, bis alle da sind und dann fliegen wir. Also ich gehe mal, ja, ich gehe mal Richtung Süden. Ne? Schon, okay. Ich gehe Richtung Osten. Also fliegt ihr in der Mitte von den zwei Bahnen auf etwa 10 Meter Höhe. Okay. Und ich würde sagen, jeder sagt, wenn er auf Höhe des Flughafengeländes ist. Mhm. Aus welcher Richtung soll ich kommen? Also ich komme auf Süden. Ich aus Osten, also ja. Dann gehe ich Westen. Am besten gehst du nach Westen. Oh, es wird dunkel. Ne, ist nun bewölkt. Irgendwie komisch. Oh, Schöner Sonnenuntergang. Also ich wäre Ja. schon am Anflug. Wie sieht's bei euch aus? Ja, ich dreh mal. Ich drehe auch und ich wäre Ich komm mal. Ich wäre in Ich 30 bin- Meter beim Flughafengelände. Ich bin jetzt über dem Flughafen. So, ich komme. Aus dem Süden ist ziemlich schwierig. Nein. Ja, Süden wird wirklich ziemlich schwierig. Okay, Wir fliegen hintereinander, ich und der Knödel. ah ja, Aus dem Westen. das ist eine gute Idee. Wo geht ihr? Der Jack. Osten. Wir gehen Westen. Wir gehen. Ah, ihr geht Westen. Dann gehe ich Osten. Jo. Oh, da sind sie ja. Schöne Szenen, ne? Wow. Wow. Herrlich. Wie geil. Oh, wie geil. Wie geil. Wie geil. So, ja, ich bin über dem Meer. Ja, wir auch. Ich kehre mal. Mhm. Wow. Gut. Jetzt wird es lustig. Wieder in der Mitte, oder? Mitte, ja. Landebahn. Die Oder in der goldige Mitte. Mitte. Leck, ist das komisches Licht heute. Okay, ja, ich sehe dich. Okay, ich bleibe. Ich ändere die Höhe nicht. Oh! Ui. Ja, alle verwünscht. Jawohl, alle tot. Und das war's Ah ja, für dieses super. Can You Beat This Nummer 5. Ich Jawohl. hoffe, wir sehen uns wieder bei Nummer 6. Bis zum nächsten Mal. Tschüss. Tschaußen. Tschaußen. Bye, bye.